Hàw-i beratet. Nein. Also, es muss richtig geil aussehen, gell? Oh ja, das muss richtig einer abgehen. Oh, okay. A few moments later. Ein bisschen Privatsphäre, bitte. Danke. Also gut. Ist es seine Freundin? Nein. Nein, Bist du noch frei zu vergeben? Grüezi. Sie arbeitet für uns. Sali. Und bist du der Arzt? Nein, sehe ich aus? Nein, aber vielleicht, weißt du. Ah, nein, Bro, sorry. Oh, Annie, bist du ready endlich, Mann? Ja, bin ich. Opa, wieso rot? Hashtag grün. Grün passt besser. Sag mal, dreh dich mal. Mama, das ist gut, let's go. Hey, Jungs, stehen alle ready. Annie kommt jetzt rein. Oha, Kein oha. Mensch, Alter. Habe ich sie gut beraten? Ja, das könnte gut kommen. Wer bist du? Digga, warte, nein. Wer bist du? Oh, Digga, nimm. Jemand, kannst du kommen. Bist du 18 gewesen? Zeig mal die Ausweis. Oh, Digga, It's dangerous. So, beweg dich mal ein bisschen, ey. Weil sexy bist du Move, sexy Move. Werbung, Mann. Genau so. Jeder darf die Arsch sehen. Pervers ist sehr. Bro, der Club wird laufen, ich sag dir. Was meinst du, OG? Wie macht sie sich? Ja, der Club wird voll sein, Alter. Johann und sie, stell dir vor. Uff. Ja. Weißt du noch, fehlt? Kiki fehlt noch. Der Box hat doch so Kiki, oder nicht? Ja, ich mache mal Kiki klar, ob sie mal kommt. Weil wenn wir drei hätten, dann wäre der Club voll. Jawohl, genau so. Buchen der Afterparty, Mann. If you thought that I just let this go, I see red. Oh, red. Got to your head. To your head. Now all I see is red, red, red. Now all I see is Was macht eigentlich der Musch dort hinten? Keine Ahnung. Dann macht der Renegade. Also, was machen wir? Ja, aber nicht mehr so 11, 12. Puff Daddy. Ja, Bro, es gibt Leute, die müssen noch. Love Paco. Ja, das Problem ist jetzt nur viele Leute, die jetzt, wo Waffenroute offiziell ist, gehen alle schauen, weil dort jemand Waffenboxen sammeln. Ey, chill, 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 Jungs, Mann. Was hörst du eigentlich dazu? Nein, nicht du, OG, Bro, aber die da, was los die zu? Du weißt schon, dass Oh, du shit. so. Oh! Oh. Voll drin, Mann. Bro, das ist unsere Schwester, Bro. Was labert Sorry, ihr, Bro? Mann, Bro, Sag sorry. jetzt Respekt. Sorry, Auseinander, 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 stopp, stopp, stopp. Tut mir leid, Bro, Madame, ich wieso kann, kackst du rein, Mann, niemand? Das ist Ja, Also, Annie, wir reden ich kann mich will entschuldigen. Ja, gib mir. Oh, shit. Oh, shit. Immer noch machen. Aber der hat schon recht, vielleicht solltest du grün anlegen, nicht rot.